Heute probieren wir Highland Park 2 Jahre. Fruchtig, ein Hauch von Teer, Rauch ein bisschen im Hintergrund, nussig, ein paar getrocknete Früchte, ein Hauch Karamell, ein kleines bisschen süße Citrusfrucht, ein kleines bisschen kandierte Orangenschale, das Ganze ein bisschen von Vanille umhüllt. Schönes stimmiges Gesamtbild. Süß, Vanille, Pfeffer, dieser leicht teerige Rauch kommt wieder ein bisschen durch, eine leichte Holznote kommt dazu, überhaupt keine Frucht mehr im Geschmack. Sehr schönes Wechselspiel zwischen Süße und Würze, wobei die Würze ein bisschen überwiegt.